Mir spille mitenand. Radio Waldrand isch im ganze Wald bekannt. Radio Waldrand. La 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 la, Fritz und Fränzi, s'Eltremagazin, hey! Die Folge wird euch präsentiert von Fritz und Fränzi, einem Magazin für Ältere. Marius, was ist es Magazin? Ein Magazin, Eichhörnli, ist ein Heftli aus Papier mit so Seiten und so. Fritz und Fränzi auch für Kinder? Nein, Dachsad Albert. Also Kinder können höchstens ein bisschen Bildchen anschauen. Fritz und Fränzi ist für alle, die mit Kindern zu tun haben. Das ist ein Ratgeber mit lässigen, fachlich fundierten Berichten rund um die Begleitung und die Erziehung von Kindern. Es hat Tipps drin für Familien und für den Schulalltag. Hat's auch Rätsel in dem Heftli und so Witz und so? Nein, Eichhörnli, eben, es ist für Ältere. Aber warum müssen die Menschen Eltern eigentlich immer so Ratgeber haben? Das haben unsere Tiereltern nicht. Also ich kenne keinen Ratgeber für Dachseltern. Aber gleich kommen Tierkinder eigentlich immer gut raus. Adalbert, wir wollen hier Fritz und Fränzis Elternmagazin als Folgepartner präsentieren und nicht philosophische Gespräche haben. Vielleicht schreibt Fritz und Fränzi auch mal drüber, warum Tiereltern kein Remolargo und kein Fritz und Fränzi brauchen. Okay, jetzt aber los mit Radio Waldrand. La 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 la, Fritz und Fränzi, s'Eltremagazin, hey! Weidmanns Ole und Weidfraus Juhe, ich bin's, der Musikjäger Marius, da live aus der Musikjägerhütte von Marius und die Jagdkapelle. Hey Kind, wir feiern heute Podcast Weihnacht. Ich hoffe, ihr habt ein bisschen Zeit, weil die Folge, die geht sehr lang. Dafür gibt's dann erst im neuen Jahr wieder eine neue Folge. Also, wir tun so, wie wenn's jetzt schon Weihnacht wäre, Kind. Dabei geht's ja noch ein paar Tage. Aber so können wir mit euch zusammen Weihnacht feiern. Heute ist, weil alles so speziell ist wegen der Podcast Weihnacht, der Tofuchs da. Ja, Cheerio zusammen. Der Dachs Adalbert. Also, hallo. Also, Adi Dachs, hello. Du kannst doch jetzt nicht schlafen. Wir sind auf Sendung. Wir feiern den Podcast Weihnacht. Hallo. Das Eichhörnli, der kommt dann schon. Der Dachs ist halt wie alle Dachs in der Winterruhe. Aber dann ist da noch das Eichhörnli. Ja, hello Christmas People. Und wir sind wieder mal zur Feier des Tages da. Alle vom Team sind da. Wir haben den Christbaum angezündet. Was? Was? Ja, also ich meine, Kerzli auf dem Christbaum, ich und Ach der so. Dachs und der Tofuchs essen Mandarinli vom Samichlaus. Im Ofen ist ein Hörnli-Auflauf fürs Weihnachtsessen. Also, Ja, und mir verjagt jetzt in der Tütz. Es schmeckt so fest nach Weihnacht und Mandarinli. Ich meine, es schmeckt so fest nach Weihnacht und Mandarinli. Und es ist total heiß. Heiß ist da drinnen. Von all den Kerzli am Christbaum und überall. Ich halte das nicht mehr aus. Ich züch jetzt mein Fell ab. Was macht Tofuchs? Ja, abziehen. Tofuchs, der Tofuchs, der ist Blut. Der Tofuchs, der ist Blut. Jetzt Aber ist eigentlich gut. hat's recht. Es ist heiß und es ist Weihnachten. Zeit zum schnell das Winterfell abziehen und von die Blut den Podcast machen. Oh Mann, hey, hey, hey. Ich meine, oh nein, Eichhörnli, du bist nicht dünn ohne Winterfell. Ja, ich weiss. Aber ich weiss im Fall nicht, ob ich Lust habe, mit euch Fudi Blut eine Tiere-Sendung machen. Und es ist Weihnachten, da kann man doch nicht Fudi Blut sein. Oh Mann. Was? Wer ist Blut? Ja, wir. Ich bin ja Blut. So leid, ich will auch. Ah, super, der Einzige, der noch angelegt ist, weil er kein Winterfell hat, bin ich, Kind. Und glaubt mir's, ihr könnt froh sein, dass ihr das nicht müsst anschauen müsst. All die blutigen Viecher hier. Hey, mega. Du Marius, wo sind eigentlich die Jäger? Wäre doch noch schön, wenn die jetzt auch mal da wären. Ja, das stimmt. Die müssen dann schon einmal Hoi sagen im Podcast, aber die sind jetzt unterwegs und kommen erst auf unsere Jägerweihnacht wieder zurück. Ja, aber wo sind's denn alle? Ja, die sind, weißt du, Strassenmusik machen. Ja, so. Aber in die Stadt. Die sammeln Geld für alle, wo es nicht so gut geht. Ja, aber also du sammelst nicht, Ja. oder was? Du bist so ein Giessklepper, Marius. Was? du, Mir geht's auch nicht gut. Ich bin so klein und es hat voll nie ein Nüssli jetzt unter dem Schnee. Und ich könnte auch ein bisschen von eurem Dings da Geld brauchen, weisst? Ja, Eichhörnli. Also, erstens hast du so viel Nüssli vom Samichlaus bekommen. Und zweitens gehe ich denk nach der Sendung dann schon auch noch vorbei in der Stadt. Ich sing dann All I Want for Christmas is You von der Mariah Carey. Mariah Carey. Ist jetzt das eben das Zimmersternlied da vom Andrew Band? Nein, das ist Maria vom Jesuskindli. Ich habe nicht gewusst, dass die Carey hat. Nein, das ist eben von der Mariah Carey. Das ist eine Sängerin und nicht Maria vom Jesus. Echt, ich halte es langsam nicht mehr aus. Und weißt, ich will auch mal Lieder für Erwachsene singen. Darum singe ich eben All I Want for Christmas is You von der Mariah Carey. Ah, so. Ja, also, komm jetzt. Es ist Weihnacht, Kinder. Wieder zurück zum Thema. Ich würde gern zurückkommen, aber das ist da innen so sau heiß. Sogar wenn man von die Blut ist, dein Hörnli auf Lauf und alle Kerzen. Ich halt's nicht aus. Ja, ich kann nicht, auch von die Mutter ist es mega heiß bei dir. Es tut mir so leid, Kinder, die Radio Waldrand hören. Ich will da eine Stimmung machen, aber das ist noch schwierig. Hey, dir könnt ihr mal bitte jetzt wieder ein bisschen weihnachtlich sein? Ja, sorry. Ja, machen wir ja. Ich finde ja auch, machen wir. Aber also, was heisst das überhaupt? Also, was sollen wir denn jetzt machen, damit es weihnachtlich ist? Und was heisst überhaupt Weihnacht? Also, Weihnacht heisst, glaubst Weihnacht, weil Weihnacht Weihnacht ist? Was? Ja, da sag ich wieder doch so, Adalbert. Was, hast du schon Glühwein gehabt, oder? Nein, weißt, Nacht ist doch ruhig. Wenn's dunkel ist, am Abend, halt in der Nacht, dann ist es friedlich und so ein bisschen geheimnisvoll. Wie ein Weihnachtsfest auch. Darum ist es, wenn man Weihnacht feiert, Weihnacht, glaub ich. Ja, glaubst du, super. In der letzten Weihnachtssendung vor einem Jahr hast du gesagt, dass das Wort Weihnacht ururalt sei und dass das Wiha ein ururaltes germanisches Wort sei und so heilig bedeutet. Also heilige Nacht, Wiha-Nacht. Ja, so heiliges Ofenrohr. Leck, es ist so heiß da Ja, du innen. verbrennte Zähne. Ich sag's ja, sogar ohne Winterfell ist es so heiß da drinnen. Hey. Und mir wird's ganz schwindlig. Weisst, von dem Mandarinli-Geschmack, den vielen Kerzli, dem Glühweinduft in der Musikjägerhüttenluft gemischt mit dem Käsegeschmack vom Hörnli auf Lauf im heißen Ofen. Also gut, ich habe mir's wirklich anders vorgestellt, unser Weihnachtsfest. Dann geht halt schnell in den Schnee raus, euch abkühlen und dann kommen wir jetzt zu den Was? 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 Kinderfrage. Ah, so, Tierlis, reinkommen, wieder reinkommen. So, leck. Schon wieder da. Ah, jetzt ist es mir wohl so abgekühlt im Schnee. Und da bin ich froh. Also hört, der Eli aus Basel hat mir ein E-Mail geschickt und er fragt, warum das Christkindli weiss, was sich die Kinder auf die Weihnacht wünschen. Und vor allem, Eli, wie bringt denn das Christkindli die Geschenke, die es bringt für unter den Christbaum, überhaupt in die Wohnung hinein, ohne dass es jemand sieht? Ja, und vor allem, wer ist überhaupt das Christkindli? Das Kindli vom Christian und der Christina, oder? Du siehst, Eli, Eli oder Eli oder Eli, ich sage jetzt mal einfach Eli, Deine Frage, die du gestellt hast, die hat noch viel mehr Fragen gegeben. Nein, Mann, Dachs Adalbert, das ist sicher nicht das Kindli vom Christian. Ich merke schon, dass es da in dieser Sendung einen Stadtfuchs braucht. Weißt, einen, der die Menschen und ihre Spirenzli ein bisschen kennt. Aber Marius, erklär du am Dachs Adalbert, was das Christkindli Also ist. Gut, am Dachs Adalbert und am Seichhörnli. Also das Christkindli ist ein Kindli, wo so wie ein Engel ist. Nein, es ist ein Engel, ein heiliger Engel. Und zwar der herzigste, wo die Christen so zu bieten haben. Also Christen, das sind die, die an Gott glauben. Die mit den Kirchen, den Pfarrer und dem Jesus und so. Ja, die, ja. Genau. Die Aufgabe vom Christkindli, wo einem ein bisschen ans Jesuskindli erinnert, ist es, den Kindern Geschenke zu bringen. Voll cool, Christkindli. Also, Ja, und ein wichtiger Mann, der vor vielen, vielen hundert Jahren in der Kirche alles neu und moderner und anders hat wollen machen, der hat Martin Luther geheissen. Der hat gesagt: „Fertig mit all dem Firlefanz. Menschen sollen nur noch an Jesus und an Gott glauben und nicht mehr an so Heilige wie der Sankt Nikolaus, also der Samichlaus, der Petrus und wie all die vielen Heiligen von der Kirche sonst noch heissen.“ Das ist dann aber vor allem für Kinder mega langweilig geworden. Und damit die Kinder die Kirche doch noch lässig finden, hat er gesagt, okay, hat er gesagt, okay, dann darf halt der Samichlaus gleich kommen und an Weihnacht organisieren wir ein Christkindli, wo allen Kindern Geschenke bringt. An dem wichtigen Viertig für die Kirche. Hey du, ja, da haben den Kind auf einmal wieder viel mehr Freude an der Weihnacht und am Weihnachtsfest. Und seitdem gibt's Christkindli an Weihnachten. Nur für Kinder. Ja, das ist also ganz ein gescheiter Martin Luther, hä? Wenn der heute würde leben, dann würde er sicher so Kinderevents und Kinderkonzerte und so veranstalten. Also, der ist so gescheit und der kommt so gut raus mit Kindern. Also okay, aber wie weiß denn jetzt das Christkindli, was sich Kinder wünschen? Das ist ja ein Engel. Das Christkindli fliegt im Advent sicher immer vor dem Fenster der Kinder um und spienzelt und lässt gut, damit es dann weiss, was es bringen muss. Ist das so? Nein, Seichhörnli, das geht ja in echt gar nicht. Das müsst ja dann bei Tausenden von Kindern am Advent vor dem Fenster schauen und hören. Wir sind doch nicht in der Märli-Stunde. Nein, hey Kind, jetzt musst du hören. Ich glaube, es läuft so. Mama und der Papi fragt euch doch immer so, was ihr euch wünscht. Und dann schreibt das auf. Stimmt's? Stimmt's? Ja, eben. Oder ihr schreibt oder zeichnet selber auf dem Zettel, was ihr euch wünscht. Ne, Kind, so ist es doch. Ja, genau. Und dann, glaub ich, nimmt der Papi oder das Mami die Zettel mit den Wünschen und schickt's per Post. Weisst, mit der Post dort an, wo das Christkindli wohnt. Ja, und wo das Christkindli wohnt, das wissen aber, glaub ich, seit jeher nur die Mamis und Papis. Und die kommen, sobald ein neues Kind auf die Welt kommt, die Adresse vom Christkindli, weisst, die kommen vom Gotti und vom Götti von euch eingeflüstert über. Und die müssen schwören, dass sie nicht verraten, wo das Christkindli wohnt, bis ihre Kinder so groß sind, dass sie können eine ganze Luftmatratze selber aufblasen können. Musst aber deine Eltern gar nicht fragen. Weisst, Kind, die zulässt, weisst, die wehren dir das nicht verraten, weil das ist verboten. Also, was? Also, Torfuchs? Also, ich komme nicht mehr draus. Ja. Also, und ich glaube, es ist so. Das Christkindli ist ja auch ein Engel. Und Engel sehen und hören alles. Die können mit ihren Engelsaugen und mit ihren Engelsohren 3000 Wünsche auf einmal lesen und hören. Dann fliegen sie durch die Stadt und lesen ganz viel von diesen Zetteln mit diesen Wünschen drauf. Weil die können ja durch die Wände schauen und hören, die Engel. Ja? Und dann fliegt das Christkindli am Weihnachtsabend schneller als ein Reh mit dem Schwänzli schwänzelt durch die ganze Welt und verteilt dann die Geschenke. Das Mami und der Papi machen, glaub, versteckt, damit die Kinder das nicht merken, die Fenster auf, ja, damit es schnell kann in eure Wohnung hineinfliegen, zum Geschenk schnell um den Christbaum bringen. Glaub's. Glaub's. Also, Eli, du merkst, wir wissen's auch nicht so genau. Das stimmt. Ich hoffe, dass das okay ist für dich. Ja, ich auch. Manchmal können wir Fragen auch nicht beantworten. Ja. Aber dafür haben wir jetzt noch Zeit für nochmal eine Frage. Und die Frage, die ich jetzt hier vorlese, die ist von der Tina. Sie ist 6, sie kommt aus Oetwil am See und hat eine Frage an dich, Torfuchs. Was? Ja. An mich? Ja, also, die Frage geht so. Warum hat ein Fuchs so ein dickes Winterfell, obwohl er doch so eine warme Höhle hat? Torfuchs, eine Frage für dich, Ja, bitte. ist gut. Also, ui, da komme ich grad wieder heiß über, wenn ich an mein Winterfell denke. Also, zuerst mal danke für die Frage, Tina. Also, wer sagt, dass meine Höhle warm ist? Ich meine, sie wird ein bisschen wärmer, wenn ich drin schlafe. Weisst, von meinem warmen Fuchsenkörper. Aber sonst ist die etwa so kalt, wie wenn du in den Keller runtergehst. Weisst, nicht eiskalt, aber schon noch kalt. Und weisst, Tino, ich muss ja raus. Ich muss in den Schnee go gacken, brünzeln, go fressen suchen. Wenn ich nicht ein Fegifuchs wär, wo kein Fleisch isst, dann... Also ich habe dich letzte mit einer Maus zwischen den Zähnen gesehen, Torfuchs. Ja gut, also Mäuse. Mäuse sind ja wie Herdöpfel mit Beinen. Ja. Also das stimmt nicht. Ja, also auf alle Fälle müssen Füchse go jagen. Unter dem tiefen Schnee go die Mäuse rausholen, weisst? Also, die holen mir so, dass wir schmücken. Ja, wir haben ja eine gute Suppernase, dass wir die Mäuse durch den Schnee durchschmücken. Und wenn wir eine Maus erschmückt haben, dann trampeln wir ein bisschen auf dem Schnee rum, damit die Maus nervös wird und sich bewegt. Dann hören wir gut, damit wir genau wissen, wo das Maus unter dem Schnee ist. Dann stehen wir auf unsere Hinterbeine und zack, stechen wir mit der Schnauze voraus in den Tiefschnee dort an, wo wir die Maus gehört haben und geschmeckt haben. Mit den Pfoten vor der Nase, damit wir die Nase nicht verletzen. Und dann holen wir die Mäuse aus dem Schnee raus. Ja, da brauchst du ein dickes Fell. Wir sind im Winter viel unterwegs und machen keine Winterruhe, wie zum Beispiel der Adalbert. Gell, Adalbert? Weißt du, eine Winterruhe, ja. Ich mache eine Winterruhe, aber ich habe gleich ein dickes Winterfell. Und wenn wir dir alle zusammen auf den Hügel mit dem Samichlaus ums Feuer herum den Weihnachten feiern, dann brauche ich auch einen dicken Fell. Ja, weiss noch, vorletztes Jahr in der Samichlausen-Sauna. Ja, seitdem feiert ihr Tiere ja alle zusammen. Und nicht wie früher getrennt Weihnachten. Marius, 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 erzähl du da, du kannst doch so gut so erzählen und so. Das wäre eine gute Weihnachtsgeschichte, weißt, zum den Kindern erzählen. Ja, das stimmt. Es kommt Fehl drin vor. Wir haben etwas für die Tina und für die Eli. Und Weihnacht kommt auch drin vor. Ja. Das Christkindli zwar nicht. Komm, erzähl die Geschichte, Marius. Torfuchs, ich habe ja die Geschichte schon erzählt. In der Folge Nummer 20, Geschichte von der Weihnachtssauna heisst die. Dort habe ich dich die schon erzählt, letztes Jahr. Ja, stimmt. Also für alle Kinder, die die Geschichte von der Weihnachtssauna noch mal hören wollen, die können jetzt die Folge Nummer 20 von der ersten Staffel suchen. Ja. Und dann nachher können sie das hören. Ich komme nicht mehr Ja, drauf. also, aber kannst denn du die Geschichte uns nicht jetzt auch erzählen? Weißt, ist doch gleich, wenn man sie so kennt. Kannst du nicht nochmal erzählen? Ja, das wär schön. Das wär fein. Ja, erzähl dir, Marius, erzähl dir. Ich sage, erzähl. Ja. Erzähl. Wir machen auch mit Ist ja erzählen. gut. Ja, ist ja, hallo. Es ist ja gut. Also komm, wir machen es so. Liebe Tierli, wir machen es so. Ja. Der Hörnli-Auflauf, sehe ich nämlich, ist jetzt durch. Ja, fein. Jetzt essen wir zuerst gemütlich den Hörnli-Auflauf, singen schöne Weihnachtslieder um den Christbaum herum und nachher erzähle ich euch hier in der Jägerhütte, aber nur euch Tier, erzähle ich die Geschichte mal. Ist gut. Super. Und ihr Kinder daheim Ja, könnt es ja selber hören. Ja. Wir wünschen euch allen eine wunderschöne Sepp, kannst du Weihnachten. wissen. Bis im nächsten Jahr. Komm, wir sagen noch Ciao. Was? Ciao. Ciao zusammen, Chirilirio. Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist Radio, wo entspannt, von A bis Z brillant. Radio Waldrand.